So, Leute, dann sind wir jetzt am Ende von unserer Brauereiführung angekommen. Hat mich gefreut, dass ihr da wart. Und im Namen der Brauerei Schönram bedanke ich mich recht herzlich für euer Kommen. Hat noch wer eine Frage? Ja, ich, sagen Sie mal, Entschuldigung, aber was ist denn das? Ach so, das sind die Geräusche aus unserem Fahrerkammerl. Aha. Weil unsere Brauereiführungen sind ja recht beliebt bei den ganzen Vereinen, bei den Burschenvereinen, bei den Fußballvereinen, bei den Kegelvereinen. Und die haben halt immer einen Fahrer. Und die werden in unserem Kammerl, werden die psychologisch betreut, weil die dürfen ja bei der Bierverkostung nicht teilnehmen. Ich mag es nicht. Gehts nicht so unfair. Ich mag doch nur ein Bier. Ich mag nur ein Bier. Nur ein Bier. Kann ich drauf? Hey, ich halt mich jetzt auf. Hallo! Hallo! Ich mag Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.